Ich spring Landwehrkanal und versaufe. Pauline! Warum denn? Bei meine ewige Seligkeit. Von Stund an, wo das kleine Rom auf der Welt ist, oh, das soll nicht haben, als wenn es in Samt und Seile geboren wäre. Ich bin gespannt! Mach auf den Boden und stell deine Mausefallen! Was willst du von mir? Vom wenigsten Ratten brauchst du mir nicht. Willst bloß was mit der Dole verdussen? Verrat du ein einziges kleines Sterbenswort, dann mach ich dir kalt. Ich hatte mit Fritzen eingekippt, weil ich doch nur Vater geworden bin. Staub! Mach nur Staub! Das ist alles, was ich von meiner Kulturarbeit geerntet habe. Hab ich wohl Talent zum Schauspieler? Oh, Mensch! Sind Sie denn irrsinnig geworden? Also verzeihen Sie, da muss ich aber auch erstmal zu Atem kommen. Guten Tag, Frau Jung. Ich wollte doch nun mal nachsehen, wie es nach dem frohen Ereignis mit Ihnen beschaffen ist. Mein Kind! Das war er nochmal! Den kriegst du so lange in die schuhende Ohren, bis es dir vorkommt, dass du eine Mutter von Drillinge bist. Das Kind ist gestohlen worden. Aber nicht von mich. Es hier raubt von Frau Jod. Kannst du mich irgendein Wink geben, wo die letzten Tage dein Schwager gewesen ist? Ja, noch so was. Von Bruno will ich hier nicht wissen. Hör mich mal zu, Paul. Ärgere dich nicht. Nämlich, auf Polizeistelle ist bekannt, der Bruno mit dem polnischen Mädchen, wo Anspruch auf das Kind machen wollte, neulich, hier vor der Haustür. Nur kam ein Mann und eine Dame und noch eine Frau. Und dann haben sie das Kind aus dem Wagen raus, frische Wäsche gewickelt und fortgenommen. Dass dein Name in der Fresse von Son Schubiak ist. Wenn du nicht gerade bei meiner Schwester auf Schlafstelle wärst, dann hätte ich dir wohl mal was Luft gemacht, Rotzjunge. Der hätte 14 Tage Lofen gekriegt. Jemand, Paul, ich werde ihn schon wieder fortschaffen. Je. Dann bin ich hier ja überflüssig, hm? Horchen Sie mal, wie das knackt. Allens ist hier Marsch. Allens faulet Holz. Allens von Ratten zerfressen.